ich, François Villon, ein Dichter und Vagant, Franzose und verbannt aus seinem Vaterland, mich kitzelt der Geruch der großen Stadt. Ich brauche Raum und habe nicht einmal für meinen Kopf ein Futteral. Sieh her, ich trage auf der grauen Haut nur diesen Rock, der ist geklaut und stinkt nach Moff und Mottenfraß. Sieh her, am Knie ein Loch, so groß wie eine Faust. Wer bin ich bloß, dass ich zu Mist und Aas verdammt bin? Ich, Villon, ein rauer Knecht, der auch zu Dichten sich erfrecht. Ein Fisch, der oben schwimmt, riecht nicht mehr frisch. Und ist ein Weib im Bett kein Marmelstein, von Kuckuckseiern weiß kein Nest sich rein, wird auch der Mann zufrieden sein. Die gute Zeit vergisst man in der schlechten. Ein Baum, der Gummi schwitzt, ist wurzelkrank. In jedem Haufen gibt es nicht die drei Gerechten. Und auch die Spötter sitzen oft nicht auf der gleichen Bank. Ich kenne alles, bis auf Punkt und Strich. Ich kenne nur einen nicht, und der bin ich. An einer Hose sehe ich, wo ihr Träger war. Und in die Kutte passt ein Pfaffe nur hinein. Ob sie noch Jungfrau ist, wird erst nachdem uns offenbar. Und wie der Diener, also muss der Herr beschaffen sein. Nicht hinter jedem Schleier waltet Frömmigkeit, und wer vom Henker schwätzt, fühlt auf das Eisen schon. Oft kommen Hurensöhne ganz legal zum Thron, und wer die Mutter freit, dem klagt die Tochter bald ihr Leid. Ich kenne alles bis auf Punkt und Strich, ich kenne nur eine nicht, und das bin ich. Nicht Dornen immer, auch die Rosen stechen. Fähig kann der Wagen sein, doch nie das Rad. Der Schleicher wird mit Gott noch leiser sprechen. Die Flügel hat der Wind und nicht das Blatt. Ich kenne den Geiz halt schon am Gang, er macht ganz leise, vorsichtige Schritte. Verschwender leben überall im Überschwang, und wer betrunken ist, kennt keine Mitte. Ich kenne alles, bis auf Punkt und Strich. Ich kenne nur einen nicht, und der bin ich. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Ich schrie mir schon die Lungen wund nach deinem weißen Leib, du Weib. Im Klee, da hat der Mai ein Bett gemacht, da blüht ein schöner Zeitvertreib mit deinem Leib die lange Nacht. Da will ich sein im tiefen Tal, dein Nachtgebet und auch dein Sterngemahl. Im tiefen Erdbeertal, im schwarzen Haar, da schlief ich manches Sommerjahr bei dir und schlief doch nie zu viel. Ich habe jetzt ein rotes Tier im Blut, das macht mir wieder frohen Mut. Komm her, ich weiß ein schönes Spiel im dunklen Tal, im Muschelgrund. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Die graue Welt macht keine Freude mehr. Ich gab den schönsten Sommer her und dir hat's auch kein Glück gebracht. Hast nur den roten Mund noch aufgespart, für mich so tief im Haar verwahrt. Ich such ihn schon die lange Nacht, im Wintertal, im Aschengrund.
Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Im Wintertal, im schwarzen Erdbeergraut, da hat der Schnee sein Nest gebaut und fragt nicht, wo die Liebe sei. Und hab ich doch das rote Tier so tief erfahren, als ich bei dir schlief. Wär nur der Winter erst vorbei und wieder grün, der Wiesengrund. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Hier endlich schließt des Dichters Testament. Und so wie er von der Welt sich trennt, trennt euch von ihm mit einem Gott sei Dank, denn sind wir los, der nächste bitte. Damit das Dutzend wieder voll wird auf der Bank, nach der von alters her gewohnten Sitte. Im Leben wie im Sterben einerlei. Um einen Nichtsnutz macht man kein Geschrei. Und dass er auch die Liebe nur so nahm, wie sie zur Lust geschaffen ist und oft genug im Ekel überkam, wie immer, wenn der Mensch sich überfrisst. Der Dichter hat manch Lied davon gesungen, nun zwitschern neue Lieder auf dem Dach die Jungen. Im Leben wie im Sterben einerlei. Um einen Nichtsnutz macht man kein Geschrei. Zuletzt, verehrter Fürst, will ich noch beichten. Dein guter Rotwein ließ den Abschiedshauch mir leichter werden. Und die Hände kennst du auch, die schlanken Weißen, die den Trunk mir reichten. Drum lass auch deine Wut nicht an der Kleinen aus. Sie war bei mir und war bei dir zu Haus. Die Freude wird dir noch eine Weile bleiben. Ich aber muss alleine weiter treiben. Im Leben wie im Sterben einerlei. Um einen Nichtsnutz macht man kein Geschrei.